Leute und willkommen zu diesem neuen Video. Heute zeige ich euch das Einfamilienhaus. Und zwar ist das schon ein etwas älteres Set, aber ich zeige es euch. Es ist richtig cool und ich habe es übrigens auch selber, also bleibt unbedingt dran. Ich zeige euch heute das Set. Ich habe dieses Haus übrigens selber, aber allerdings nicht im aufgebauten Zustand. Ich habe es zusammengelegt und habe es mit einem anderen Haus kombiniert, und zwar mit der Luxusvilla, und deswegen ist meine Luxusvilla auch richtig groß. Aber ich habe das Haus und kann auf jeden Fall sagen, es ist sehr hübsch eingerichtet. Es ist jetzt nicht modern, aber ich sag mal so für Oma und Opa oder so ist es auf jeden Fall richtig schön. Hier seht ihr das Haus, es ist auf jeden Fall sehr hübsch, wie gesagt etwas auf älter gemacht, aber das Haus ist doch schon etwas älter. Ihr seht hier das rote Dach, das finde ich sehr schön, auch die Farbkombination, das Gelb mit dem Blau, das ist nicht jedermanns Sache, aber ich finde es persönlich eigentlich ganz schön. Ich sag so gerade für Oma und Opa oder so dekorativ oder so in einer Stadt, finde ich das auf jeden Fall sehr hübsch. Auf jeden Fall. Auch der Aufbau ist schön und man kann es auf verschiedene Arten und Weisen aufbauen. Ich sehe das hier schon. Ich habe ganz verschiedene Art und Weisen, zeige ich euch das mal. Kann man das erweitern, vergrößern, umbauen. Also es gibt sehr viele Varianten für dieses Haus und keine spezielle eigentlich. Ich habe es auf der einfachen Art und Weise gebaut und hier seht ihr noch ein paar andere Optionen, auch mit der Erweiterung, auch über Eck und so. Also das ist auf jeden Fall sehr schön und mir gefällt das Haus auf jeden Fall gut und ich kann das auch auf jeden Fall empfehlen. Es ist ein sehr schönes Wohnhaus. Man kann sehr leicht Boden verlegen. Die Tapeten kann man schön leicht gestalten. Und man kann es gut einrichten. Es hat nicht so viele Ecken. Also es macht sich auf jeden Fall super gut, dieses Haus. Und im Ganzen sieht es auf jeden Fall sehr schön aus. Schaut euch hier die Bilder an. Ich persönlich finde es gut. Wenn es euch auch gefällt, schreibt gerne unten einen Kommentar. Also wie gesagt, das Haus ist wirklich sehr schön. Mehr kann man einfach nicht dazu sagen. Die Einrichtung ist ein bisschen einfach gemacht. Ich weiß gar nicht, ob ich die originale Einrichtung habe. Deswegen, also die Einrichtung ist jetzt vielleicht nicht so optimal, wie gesagt. Aber das Haus an sich schön. Und ich denke, wenn man da ein bisschen schöne Möbel reinstellt, dann kann man das auf jeden Fall sehr schön einrichten. Wie gesagt, ich spreche aus eigener Erfahrung, denn ich habe es. Ich kann euch das auf jeden Fall empfehlen. Es gibt es allerdings nicht mehr bei Playmobil zu kaufen. Aber ich habe es auch gekauft bei eBay. Ich weiß die Artikelnummer gerade nicht, aber gebt mal Einfamilienhaus ein, dann müsste es auf jeden Fall irgendwo kommen. Gebt es also da bitte mal ein, sofern ihr das sucht oder haben möchtet. Und wie gesagt, ich habe es damals zwischen 50 und 70 Euro bekommen. Es ist also auch nicht so teuer. Teilweise auch sogar mit Einrichtung. Also das ist doch gar nicht teuer. Wenn ihr nicht so viel Geld habt und ihr möchtet ein Wohnhaus von Playmobil, kann ich euch das empfehlen, denn das ist auf jeden Fall nicht so super teuer. Genau. Ist auf jeden Fall billiger wie die Luxusvilla und so. Genau, also das ist eine ganz einfache Option für jeden. Und ich denke, man kann sich auch zum Geburtstag wünschen. Im Ganzen ist das Haus auf jeden Fall richtig schön. Mir gefällt es auf jeden Fall super. Wie gesagt, schaut euch die Bilder gerne an. Oder schaut es euch auch auf dem Internet an. Oder auf eBay oder auch auf YouTube. Ihr könnt es selber auch nochmal nachrecherchieren. Von mir aus ist es auf jeden Fall ein super Haus. Mir gefällt es. Und wie gesagt, wenn es euch gefällt, schreibt es unten gerne rein. Genau, das war es auch schon zum Ganzen gewesen. Wie gesagt, ihr könnt euch ja die Bilder anschauen, der Rest erklärt sich einfach selbst. Das war es eigentlich schon mit diesem Video wieder gewesen. Ich hoffe natürlich, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt mir für dieses Video unbedingt einen Daumen nach oben und abonniert kostenlos meinen Kanal. Auf Instagram findet ihr mich unter Playmobil Fanwelt. Genau, ich bedanke mich fürs Einschalten und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal, ihr Lieben. Tschüss.